Ja, Freunde, sehen Sie das Foto auch? So, wir wünschen einander glückliches Janmashtami, natürlich. Und Krishna ist mein Lieblingsgott. Ja, die andere auch. Aber Krishna ist eigentlich ganz anders. Wir können Krishna mit keinem anderen Gott also vergleichen. Er ist großartig, ganz anders eigentlich. Andere Götter sind manchmal ein bisschen traurig oder also sie sprechen zu viel Philosophie oder das Leben ist nicht da. Einfach. Aber wenn wir über Krishna sehen, sein Leben ist von Anfang an ganz anders. Als Kind hatte er auch viele Probleme. Also Sie sehen hier schon, Schlange oder er musste von Anfang an eigentlich gegen andere kämpfen. Das Problem war immer da. Und vielleicht haben diese Probleme ihn so gemacht. Weiß ich nicht. Aber sein Leben ist wunderbar, vielfältig. Als Kind ist er auch immer beliebt bei Freunden und bei Jugendlichen auch. Liebe ist immer da. Und wenn wir ihn einfach sehen, ist er so, er ist nicht so hellhäutig. Er ist also dunkelhäutig, das wissen wir auch. Aber trotzdem charmant. Er zieht die Menschen einfach an. Das ist auch eigentlich. Er zieht die Menschen. Das ist so schon romantisch ist er auch. Und immer das Lächeln am Gesicht. Das macht ihn eigentlich großartig. So Freunde, Sie können auch Ihre Erfahrung oder was Sie verstehen, was für Krishna, welche Rolle gefällt Ihnen. Oder denken Sie vielleicht anders. Bitte schon, wer beginnt? Krishna und Radha. Also sie sind bekannt. Radha war nicht seine Frau, aber Freundin. Kanishka? Ja, bitte. Hallo, guten Tag alle zusammen. Heute wissen wir alle, das ist Krishna Janmashtami. Und unser heutiges Thema ist auch Janmashtami. Das bedeutet, wir diskutieren über welche Rolle von Krishna gefällt dir. Und ja, vor diesem Thema beginnen, möchte ich allen sagen, ich wünsche euch ein glücklich Krishna Janmashtami. Dankeschön, gleichfalls. Eigentlich in India spielt das Krishna Janmashtami Festival eine weiße oder können wir sagen große Rolle. Soweit ich weiß, in Mumbai, Jodhpur und Jaisalmer, es gibt viele Rollen von Krishna. Zum Beispiel kann ich sagen, Natkat Kanhaiya, Nandlal and Kanhaiyalal, Romantic Krishna, and ich liebe Krishna als ihr klein war, weil ich ein großer Fan von Cartoons war, kann ich sagen, als ich ein Kind war. Ich war immer verwirrt, heißt Roll Number 21. Deshalb liebe ich Krishna sehr, bedeutet sehr. Als er ein kleines Kind war. Und ja, kann ich sagen, das ist meine Meinung, das ist meine persönliche Meinung. Vielen lieben Dank, Sir. Bitte schon, sehr gut eigentlich. Wir alle mögen etwas an Krishna. Er ist immer lebendig, egal als Kind oder als Erwachsene. Ja, und überall. Auch seine Feinde mögen. Sie sprechen auch über ihn. Er ist eigentlich
also omnipresent, überall. Und ja, Duryodhan und also in Mahabharata sehen wir, dass Duryodhan ist natürlich Gegner, aber trotzdem er auch vielleicht hat, er ist sicher, wenn Krishna ist da, dann sollte etwas geschehen. Er sagt einfach, Krishna मुस्कुराता हुआ बदमाश है, also er weiß das, auch wenn er lächelt, er kann mich. Okay, ja, Sunita ist dran, bitte schon. Yeah, we can talk hello. This theme is Janmashtami. Janmashtami feiert Hindu Menschen. Janmashtami bedeutet der Geburtstag von Gott Krishna. Und Hindu Menschen feiern in der Bhadrapad Monat. Krishna ist Kind von Vasudev und Devaki Mutter. Dieses Festival feiert besonders in Mathura. Ich mag Gott Krishna. Er hat viele Gründe. Zum Beispiel Krishna hat viele Avatar und dieses Avatar hat besonders Grund. Ich denke, Krishna Avatar hat viele Gründe. Zum Beispiel in Krishna Avatar zeigt die Freundschaft mit Sudama, zeigt die Bezeichnung zwischen die Mutter und Sohn. Krishna hat zwei Mütter, Devaki and Yashoda, Devaki und Yashoda. Krishna spielt gute Rolle in Mahabharata. Krishna erklärt Bhagavad Gita zu Arjun. Und jetzt viele Menschen lesen Bhagavad Gita. Ich denke, Krishna Name hat glückliche Energie. Ihr Name ist freundlich Name. Krishna war so romantisch und freundlich. Ganze Welt weiß Krishna und Radha Freundschaft. Jeden Tag mein Sohn sieht Krishna Cartoon. Ich mag oder mein Lieblingsgott ist Krishna. Ja, das ist alles. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Ja, Freunde, wer ist next? Er hat eigentlich das Leben richtig geführt, gelebt. Und er sagte, das Leben ist ein Spiel. Die anderen haben immer vielleicht andere Aspekte, aber er hat das richtig, lebendig geführt. Immer. Also im Zentrum. Auch, also immer im Zentrum bedeutet, also egal ob er Kind war oder er war Attraktion im Zentrum und die Menschen wollten immer, wie er eigentlich das Leben führen. Er führt eigentlich seine Lila. Das Leben heißt für ihn Liebe. Liebe und Lila. Ja, bitte. Er ist immer. Hallo Sir, guten Tag. Guten Tag, Sardar. Bitte schon. Ich möchte etwas sagen, Sir. Gerne. Krishna wurde in der Dunkelheit der Nacht geboren, in die verschlossenen Gefängnis. Doch im Moment seiner Geburt schliefen alle Wälder ein. Sir. Das ist alles, Sir. Sehr schön. Also in der Dunkelheit, mein Gott, ich weiß nicht, was du sagen willst, aber du hast recht. Also vielleicht in der Nacht um 12 Uhr oder so, alle schliefen, aber er war geboren. Und Dunkelheit war eigentlich wirklich dunkel, du hast recht. Und die anderen wollten ihn töten. Und dann in der Nacht verschwand er auch, also sein Vater Devaki. Wie heißt sein Vater? Mutter war Devaki und Vater Vasudev. Oder? Er hat dann in der dunklen Nacht
also heimlich gegangen und dann bei also Gokul. Brachte Krishna nach Gokul, damit sicher wäre. Also von Anfang an wusste Krishna. Vielleicht als Kind hatte auch also andere Kräfte, supernatürliche Kräfte. Musste selbst sich schützen. Also Mutter oder Vater konnten ihn nicht, aber selbst musste sich schützen. Das heißt, hat die Realität des Lebens vielleicht früh verstanden. Das Leben ist gefährlich und das machte vielleicht ihn auch dann später Politiker oder die andere, ja, die Kräfte musste dann auch lernen, damit lebendig wird, bleibt. Solche schlechte Situationen machen uns eigentlich auch reif, früh reif. Aber trotzdem, ist immer glücklich. Sein Name gibt uns Freude. Einfach. Hat solche schlechte Situationen im Leben gesehen, aber trotzdem war immer, also consent machte alles. Sein Gesicht war so, also voll von Freude. Man sieht einfach und gerne, ist eigentlich Gott, aber ja, man sagt das, in dieser Welt von Problemen war trotzdem immer wie eine Lampe und ein tanzende Person, immer. Das ist wirklich großartig. So viele Freundinnen hatte also Mutter, Nachbarn. War immer beliebt eigentlich, egal wo war. Auch als König und in Mahabharata auch. War im Zentrum. In Gokul auch. Gopis. Sie wollten immer ihn treffen oder nur ihn herum sein. Rangila war wirklich. Nächste Person bitte. Das Leben war nicht langweilig für ihn. Normalerweise, wenn wir sehen, einige Götter oder einige Menschen, wenn sie also Sadhu werden, dann sie lachen nicht und sie tragen immer eine Maske oder sie wollen mindestens zeigen, dass sie ernsthaft sind. Also sagte aber, ernsthaft sein ist kein Leben. Man muss immer lächeln, das Richtiges, also führen, genießen. Und wenn wir, also nicht nur, wenn man vielleicht Mut braucht, dann war auch mutig. Hat seine Feinde auch getötet, aber nach dem Tod war, hat richtig gekämpft und nach dem Kampf war wieder so erleichtert. Hatte nicht Angst und war immer so normal. Die Saints können auch nicht eigentlich so was machen, was machte. Einige Götter, wenn wir einige Götter sehen, zum Beispiel Brahma, ich bin nicht gegen Brahma, bitte verstehen Sie nicht falsch, oder andere. Zum Beispiel, ich habe auch Jesus Foto gesehen oder die anderen Götter auch, im Hinduismus auch. Sie sind nicht immer so froh und fröhlich. Sie sind ein bisschen ernsthaft aber nicht. Ist wirklich Ausnahme. Kann nicht mit anderen verglichen werden. Wir sollten auch nicht vergleichen, aber ich habe das einfach so, weil mein Lieblingsgott ist. Bitte schon, nächste Person. Manchmal habe ich das Gefühl, ist kein Gott, er war ein Mensch. Alle diese göttliche Eigenschaften hatte er trotzdem. Wer ist jetzt dran? Bitte schon.
Mahabir, Buddha, जो es gibt viele Götter, Gottheiten können wir sagen. Aber sie waren ein bisschen extra ernsthaft, nicht wie er. Er hat alle Rollen richtig gelebt. Rakesh ist dran. Bitte schön, Rakesh. Ja, guten Tag alle. Heutiges Thema ist Krishna Janmashtami. Krishna Janmashtami ist der Geburtstag von Lord Krishna, der in Indien mit großen Eifer करके feiert wird. Nach dem hinduistischen Kalender fällt dieser wichtige Tag auf den Ashtami. Niemand weiß genau, wann dieses Festival entstanden ist. Vielleicht 1000 Jahre zurück. Lord Krishna war ein Wunderkind und seine Fähigkeiten wurden erst seit seiner Kindheit wahrgenommen. Die Leute begannen zu glauben, dass dieser kleine Junge namens Krishna. Die Geschichte von Mahabharata hat viel mit dem Leben von Lord Krishna zu tun. Während das Dharma-Yuddha oder des Rechtschaffenen Kriegs zwischen Pandavas und Kauravas spielte Lord Krishna den Wagenlenker von Arjuna. Hand ist ein weiterer wichtiger Aspekt dieses Festes, das am zweiten Tag von Janmashtami begangen wird. Als Kind wurde Lord Krishna Makhanchor genannt oder derjenige, der Butter stiehlt. Er stahl Butter aus jedem Haushalt von Gokul. Hand ist ein Ereignis, bei dem die gleiche Butter die Stahl Aktivität von Lord Krishna erschallt wird. Alle lokal jungen Leute versammeln sich, eine männliche Pyramide zu bauen und auf eine Wand zu klettern, das Handis zu erreichen und es zu brechen. Dies ist eine Aktivität, die prinzipiell der Teamarbeit lehrt. Das ist alles. Danke fürs Zuhören. Sehr schön. Okay, noch jetzt, wer ist dran? Und, ja bitte, Rashmi. Guten Morgen alle. Ich wünsche Sie eine glückliche Janmashtami. Bei Janmashtami feiert man den Geburt von Gott Krishna. Er war nach Mitternacht geboren. Der ganze Tag isst man nichts und nach der Mitternacht bricht man sein Fasten ab. Man bleibt wach den ganzen Tag. Es gibt Gebete, religiöse Lieder, Dramen und so weiter. Besonders fühle ich Dahi Handi. Menschen jubeln in Gemeinschaften tagelang für diesen Tag. Es wird sehr spannend, sie zu sehen. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Und es ist auch interessant, also wir lernen Fremdsprachen. Deutsch ist für uns Fremdsprache. Er konnte auch eigentlich Fremdsprache damals. Es gibt auch, ich habe irgendwo gelesen, dass in Mahabharata, also Lakshagraha, erinnern Sie sich daran? Vidur ist da und dann die Pandavas wohnen in Lakshagraha. Und da, Vidur und Krishna, sie sprechen miteinander. Die anderen können eigentlich das nicht verstehen. Sie sprechen, also dann sagt vielleicht Vidur, जब जंगल में आग लगती है तो केवल चूहे बचते हैं. Also, aber das haben sie in einer Fremdsprache gesprochen und die anderen konnten gar nicht verstehen. Aber die beiden haben miteinander geredet und so dann wurde das Bescheid gegeben. So, das ist auch interessant. Er konnte viele, man sagt 16 Arten, 16 Kalaon के विद्वान. Also das ist auch interessant. Also man sollte im Leben auch versuchen, so viel, was man lernen kann. Es ist immer, so wird dann das Leben auch immer interessant. Und sie werden nie müde von dem Leben. Sie wollen die anderen Aspekte des Lebens einfach noch und noch genießen. Nicht nur eine Sache
wir lernen nur eine Art und dann werden nach einigen Jahren davon müde und wollen das nicht mehr. Also man sollte vielleicht ein nach dem anderen vieles im Leben lernen. Und es war auch so interessant. Er konnte mit Kindern auch so glücklich sein und auch mit Junioren im gleichen Alter. Normalerweise die Kinder sind glücklich mit Kindern. Die älteren Menschen sind glücklich mit Junioren nur. Aber er konnte das richtig genießen. Gleichzeitig, also zum Beispiel mit Kindern war er glücklich, dann sprach er, wie die Kinder sprechen. Und er hat einfach getanzt, gesprochen, gespielt. Und mit Junioren war er dann ganz anders, wie die Junioren tun. Das ist auch wirklich eine Art. Wir sollten lernen. Deshalb hieß, also er konnte das sehr gut meistern. Und was noch über ihn? Mächtig, kräftig und Niti Aniti. Also normalerweise sagt man, die Gottheiten folgten immer also richtigen Weg. Aber er war ein bisschen anders. Er hat gesagt, dass wenn die Feinde schlechte Wege also haben, dann sollten wir auch. Warum nicht? Wir bleiben nur gut, so nett und sie sind schlecht und dann schaden sie uns einfach. Das geht nicht. Also dann hat er eigentlich in diese Weise gehandelt, wie sie brauchen. Ja, wer ist noch da? Sonu Shubham, würden Sie dazu was sagen? Gerne, wenn Sie wollen. Krishna hat so viele Rollen eigentlich. Irgendwelche Rolle gefällt Ihnen auf jeden Fall. Er ist kein normaler Mensch. Ja bitte, er konnte tanzen, er konnte Flöte singen. Mit Tieren war er auch so glücklich. Cool. Sein Lieblingstier. Er hat so einfach. Shakuni sagte immer, also Krishna, ich mag ihn nicht. Er ist aber böse, sagte er. Man kann sagen, gleichzeitig war er Yogi und Politiker und kluger Mensch, ein guter Freund. Ich denke, Shubham oder Sonu, würden Sie auch dazu was sagen? Oder haben wir vielleicht genug geredet? Dann ist das auch okay. Sie haben... Yes, sir. Bitte schon. No, I think Sema is their Degusta, their Degusta Krishnas. Wir alle wissen, dass Krishna ist wie eine Gottheit und Krishna war eine Hauptfigur oder eine Hauptperson unserer indischen Mythologie und wir wissen alle, dass er Gott ist und durch Mahabharata und durch Gita verstehen wir die Wichtigkeit der Gottheit, dieser Gottheit und seine alle Geschichten oder aus seinen Geschichten dieser Gottheit verstehen wir die Basis und das Moral unseres Lebens. Und jemand hat gesagt, dass er wurde in der Hölle, im Gefängnis geboren. Natürlich, er war damals die Lage war von Devaki und Vasudev wie eine Hölle, weil sein Onkel uns wollte ihn töten. Und es gibt zu viele mythologische Geschichten, dass Krishna hat sowas gemacht. Krishna
Richtig. Viele Geschichten gibt es da. Ja. Können Sie mich hören? Ja, ja, wir können jetzt wieder hören. Ja. Dann als Kind hatte er super Magie, super Crafter, Master und natürlich, es gibt zu viele Geschichten, dass er hat sowas gemacht und in seinem Munde hat er das Ganze Universum uns gezeigt. Ja, gibt es zu viele Geschichten, dass er auch auf den Islam getanzt hat. Gibt es und dein Freund Sudama war, die Geschichte des Sudamas ist bei uns sehr bekannt. Aber aus diesen Geschichten bekommen wir eine Moral, bekommen wir die Basis. Und obwohl er eine Reinkarnation der allerhöchste Gottheit war, trotzdem gehandelt oder lebte er wie ein normaler Mensch. Und er hat sowas absichtlich gemacht und damit er uns die Regeln der Karma erklären wollte. Ja, er hat uns gezeigt oder er hat uns beigebracht, die Regeln der Karma sind überhaupt oder allerhöchsten ist Regeln der Karma. Und wenn die Karma, unsere Karma sehr gut sind, dann niemand kann uns beschimpfen oder niemand kann uns segnen oder wie sagt man, Curse geben. Es hängt von uns ab und die ganze Gita hat uns das gesagt, dass was die Regel der Karma ist. Und Gottheit zu werden ist nicht wichtig, aber anderen zu helfen, das ist sehr wichtig. Die Schmerzen der anderen zu trinken. Welche die Tugenden haben bedeutet, die Gottheit werden. Das hat die Gita uns beigebracht. Ja, vielen Dank, ich habe nichts zu tun. Sehr schön. Ja, das kann ich auch verstehen. Jeden Tag ein neues Thema ist auch nicht einfach, dass man dafür ja arbeiten könnte. Klar, aber es ist wirklich schon, was du gesagt hast. Also Krishna ist eigentlich für viele Hoffnung. Wenn in der Kindheit auch manchmal es gab Dämonen und dann alle waren hilflos und sie wussten dann Bescheid. Es gibt jemanden, der uns retten könnte. Also war Hoffnung für viele. Das ist vielleicht ein herrliches Gefühl. Wenn die Menschen sich auf uns verlassen, wir sind auch Hoffnung für unsere Freunde, dann können wir vielleicht auch leben wie das Leben von Krishna. Krishna ist so vielfältig und genießt eigentlich so viele Rollen überall, dass wir auch eifersüchtig werden. Liebe ist immer da. Wir wollen auch vielleicht so ein Leben genießen. Aber was ist das Problem? Warum können wir das nicht eigentlich? Wir haben unser Leben so kompliziert gemacht. Einfach finden wir das nicht. Wir konzentrieren immer an Probleme vielleicht und deshalb finden wir das nicht so leicht. Oder was fehlt? Etwas fehlt aber auf jeden Fall. Ansonsten können wir auch sowas, Liebe, also Flüte und ja, Beliebtheit, Anerkennung, alles hat er. Und wir Menschen haben auch potenziell alles, was er hatte, können wir vielleicht auch irgendwann, wenn wir nur eine positive Einstellung haben. Okay. Shubham aus Bihar, Judesh, du was oder Sonu. Keine Angst, keine Panik, Freunde. Einfach was sagen. Krishna. Hare Krishna. Hallo Sir. Hallo. Ja, guten Tag alle zusammen. Mein heutiges Thema ist Janmashtami. Janmashtami ist ein Geburtstag von Gott Krishna. Gott Krishna ist eine Person, war eine Person, er hat gegen falsche Star gekämpft
wir wissen, dass es gibt viele Gesichter von Krishna. Unsere Großmutter oder wir haben auf dem TV gesehen, wie Krishna war und wie Krishna gegen falsche starke Person Kans und Kaurav gekämpft. Und wir wissen auch, dass Mahabharata eingeführt hat. Unsere Großeltern sagten, dass Krishna führte die Universum. Als er Kinder war, macht viel Spaß. Er genießt mit seiner Freunde und Freundin. Er machte eine Spaßis. Er ist eine gute Person und er hilft uns eine gute Person zu werden. Heutzutage Krishna, es gibt viele Personen, folgt Krishna nach und wir möchten wie als Krishna werden und immer richtige Wege zu folgen und heute ist Geburtstag von Krishna heute in diesem Tag Eltern Mama ihre Sohn, ihre Schwester wie als Krishna gekleidet und die Kinder kleidet, die Kinder tragen die Kleidung wie als Krishna und sie machen Spaß. In aller Tempel Leute bietet die Leute Krishna und singen die Lied. Das ist alles. Dankeschön. Bitte schon. Und heutzutage hören wir auch immer wieder, es gibt auch Hare Krishna Movement, Bewegung in Amerika und viele sind dann Anhänger. Also nicht nur Inder eigentlich, Inderinnen sind ja schon, aber auch die Amerikaner. Sie sind auch verrückt nach dieser Bewegung, habe ich gehört und ich habe auch einige Videos gesehen. Das ist wirklich toll. Also es gibt so positive Bewegungen. In der Welt gibt es auch sowas. Also es gibt Terrorismus und andere Negativitäten, auch überall. Aber dann gibt es solche positive. Diese Bewegungen eigentlich machen die Welt schön und sauber, richtigerweise. Nicht nur eigentlich konkret, aber dann innerlich. Reinigung, richtige Reinigung. Und wir denken immer an Positivität, wie wir das auch verbreiten können, wie die Menschen die Welt eigentlich noch positiv machen. Solche Bewegungen machen die Welt wirklich wertvoll. So toll ist es. Und über einige Bücher, heilige Bücher, ja, vielleicht sprechen wir irgendwann, ja, zum Beispiel Bhagavad Gita und da ist auch dann Krishna im Zentrum. Mahabharata, man sagt, alles, also alle Aspekte des Lebens sind da drin in Mahabharata. Und etwas, was da drin nicht ist, existiert auch nicht. So wird das gesagt. So interessant ist eigentlich auch das Leben. Tanja, vielleicht du oder noch andere Freunde würden dazu sagen.
welche Rolle von Krishna gefällt Ihnen? Waren Sie irgendwann in einem Tempel, Krishna-Tempel, oder waren Sie irgendwann Teil von solcher Bewegung? Haben Sie eine Statue von Krishna? Vielleicht fast alle. Wir haben zu Hause im Tempel, im Hinduismus, haben wir viele dieser Statuen. Es gibt vielleicht Hanuman, Balaji oder andere Gottheiten auch. Aber Krishna und Ganesha, sie sind immer da. In alle Familien. Fast. Also garantiert kann ich nicht sagen, aber ja. Ist immer da. Weil die Familie vielleicht auch will, dass die Kinder auch sowas im Leben erleben oder so mutig werden und das richtige Weise das Leben führen. Liebe sollte da immer im Zentrum sein und dann wird alles schöner. Wenn wir Hass haben, dann können wir auch nur uns schaden und anderen auch. Aber wenn wir Liebe folgen, wenn wir die Welt, die Menschen lieben, dann wird das ja anders. Nur positive Seite der Welt. Arya? Hello, sir. Ja, Shonu zuerst. Okay. Wir haben viel über Krishna gelesen und es gibt viele Texte über Krishna geschaffen, geschrieben. Es gibt eine Epoche von Krishna Bhakti Period. Damals es gibt viele Bücher darüber geschrieben und gelesen. Wir lesen auch heutzutage in Hindi-Literatur. In Hindi-Literatur ich habe gelesen, dass es gibt zwei Frauen, die Krishna sehr liebt. Eine Radha und andere ist Mira. Radha ist Radha liebt Krishna damals, wenn Krishna war mit Radha, aber Mira liebt auch Krishna, aber Mira liebt mit anderen Wege. Datet viel Krishna und hat in Krishna verloren. Das ist eine unterschiedliche Liebe von Mira für Krishna. Wir lesen diesen Text. Genau, so interessant ist, wenn Sie an Mira denken, wenn Sie an Krishna denken, an Radha denken, dann verlieren Sie auch sich natürlich. So positiv und interessant ist das auch. Nur eigentlich daran denken macht uns glücklich. So toll. Und Krishna sagt einmal, arbeiten Sie und denken Sie nicht an Resultat. Das ist wirklich selbst so interessant und wertvoll. Und es ist garantiert, wenn Sie richtig an etwas arbeiten, dann Früchte gibt es da auf jeden Fall als Beiprodukt. Das kommt auf jeden Fall. Aber Krishna sagt, Sie sollten nur auf die Arbeit, auf Taten konzentrieren. Nur auf Taten. Und erwarten Sie nicht auf Früchte. Aber sie kommen. Das ist garantiert. Sehr schön. Okay, wer ist jetzt da? Ja, bitte. Wer ist dran? Bitte schon. Gerne. Wie heißen Sie? Mayank. Bitte schon. Hallo. Hallo. Guten Tag. Guten Tag. Krishna ist ein liebster Gott. Krishna war in seiner Kindheit sehr selbst wie Butter stellen und essen und mag ich mit deinen Freunden ein Kinderspiel. Das ist Sehr schön, wunderbar. Also das heißt, du willst sagen, Krishna ist Machenchor? Ja, Machen war ja sehr
lieb. Wollte machen Buttermilch essen. Und dann hat sogar gestohlen in der Nachbarschaft. Du hast recht. War Liebhaber von Machen. Krishna. Als Machenchor wird auch genannt. Klar, vielen lieben Dank. Das ist auch toll, dass du das uns. Also ich denke, was the character or the instrument hatte zum Beispiel Flöte oder die Feder der Frau auf seinem Crown. So, sie simuliert etwas. Zum Beispiel die Feder der Frau symbolisiert die Kleinigkeit. Und die Flöte, die gespielt hat, symbolisiert, dass macht die Aufklärung in der Gesellschaft. Und die Farbe seiner Haut ist gezeigt, dass es blau ist. Zum Beispiel niemand solcher farbiger Mensch existiert bisher, aber seine Hautfarbe ist blau. So, es symbolisiert das ganze Universum, zum Beispiel, dass kontrolliert oder schafft dieses Universum ist. Und, aber die andere Waffe haben nicht gezeigt, weil der liebevoll Beliebte war und doch Beliebter ist. Und, aber er hat gesagt, dass die alle Krieger können wir mit Hilfe unserer Eigenschaft oder der Kräfte der Zuneigung oder die Kräfte der Liebe gewinnen können. Sowas von Mahabharata hat uns gesagt. Klar, ist Krieger aller Kriege, also sehr supernatürlich. Ja, trotzdem, du hast recht eigentlich. Und dann zeigt das auch, dass die Farbe ist nicht so wichtig. Also man ist nicht eigentlich bekannt wegen der Farbe, aber die Eigenschaft. Wir sollten auch daran nicht so viel denken, es muss dunkel, also heutig oder hellhäutig und dafür alle Energie dafür, also wir widmen, dass wir hellhäutig werden. Das macht eigentlich nicht attraktiv. Aber die Eigenschaften, was da drin ist, wie sie denken, unsere Taten, die Menschen beobachten uns die ganze Zeit. Sie wissen schon eigentlich. Wir können nicht andere einfach so, also immer lügen und dann imponieren. Das geht nicht. Diese gute, schöne Eigenschaften, Charakter eigentlich, das macht uns Liebling der Menschen. Gut, vielen lieben Dank, Freunde. Noch jemand dazu? Also Yunus vielleicht? Ja, Yunus. Yunus will dazu was sagen. Bitte schon. Hallo, Sir. Guten Tag, alle zusammen. Guten Tag. Heutiges Thema, das Thema heißt Sri Krishna. Der große Gott wird im Hindu-Dharma. Sri Krishna ist unter verschiedenen Namen bekannt. Shyam, Kana, Gopal, Dwarkadis, Sri Krishna und Geburtstag von Sri Krishna. Es wird in unserem Land im Namen von Janmashtami gefeiert. Und der Name des Bruders von Sri Krishna ist Balram und der Name der Schwester ist Subhadra. Sri Krishna spielt Flöte und der Name der Mutter ist Devaki Yashoda und der Name des Vaters ist Vasudev. Und Sri Krishna Gokul lebte in Dwarka, Vrindavan und Sri Krishna kämpfte gegen den
beruntung Chris von Kurukshetra. Sri Krishna is best friend ist Sudama. Das ist alles. Yes, schon. Wunderbar. Also so viele Namen hat er. Devki Nandan. Ja. Devki Nandan sage ich, weil irgendwann in der Kindheit, also war ich auch verrückt nach Krishna und dann wurde mir auch für einige Zeit Devki Nandan ja, genannt. Einige sagen immer noch, oh, das musste ich nicht verraten. Klar. Vielen lieben Dank, Freunde. Das ist wirklich wunderbar, dass wir über Gottheiten auch manchmal sprechen und dann lernen wir eigentlich von solchen Helden. Das sind richtige Helden im Leben. Die anderen Helden sind auch okay, aber wir sollten. Also jemand sagt, dass ich habe ein Foto, ein schönes Foto von Krishna. Also das reicht nicht eigentlich. Es ist egal, ob wir ein Foto haben, ob wir einen großen Tempel gebaut haben. Das ist alles unwichtig. Wir sollten eigentlich die Eigenschaften nehmen. Okay? Heutzutage sehen wir auch das im Trend. Man will anderen zeigen. Unser Tempel ist groß. Wir können so viel Geld an Gottheiten widmen. Das ist alles lächerlich. Wir sollten eigentlich diese Eigenschaften, die Positivität lernen, was sie irgendwann gemacht haben eigentlich. Das ist wichtig. Alles anders ist okay, aber nicht so wichtig vielleicht. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen uns morgen dann um 12. Danke. Vielen lieben Dank, Sir. Thank you. Bitte schön. Sir.